Und. Bah, komm schon. Ihr wollt mich doch verarschen. Okay, so und so vielleicht. Ja. Ich hasse Fledermäuse. Ich hasse sie einfach. I hate them. Ist das jetzt gescheit gewesen? Irgendwie bezweifle ich das gerade. Kann ich den... Kann ich nicht. Hätte ich vielleicht den von so können verschieben? Ja, ist klar gewesen. Okay, gehen wir nochmal runter und wieder rauf. Weil dann auf magische Weise kleine Gnömli kommen. Das sind übrigens die roten, die da gerade vorgekommen sind. Kleine Gnömli kommen, die alles wieder herrichten, sodass ich das Rätsel auf ein neues kann probieren. Und gerade noch ein paar Fledermäuse killen. Ich sollte echt mal den Kammerjäger anrufen. Wie heisst der eigentlich auf Schweizerdeutsch? Kammerjäger? Ich glaub schon. Aber es tönt so komisch. Es tönt, als hätte ich ein Wort verschweizert. Also ein deutsches Wort verschweizert. Ah, haben die nicht einfach einen Weg da durch machen? Noch mehr komische whatever Jump Action. Voll die Action hier. Dort da. Ernsthaft. Ein Loch. Es ist so ein A-Loch. Ja, genau. Hey, aber die Fledermäuse sind schön gut versteckt gewesen. Können wir den anrufen? Oder ist das da eine Finte gewesen? Voll die Finte! Glaube ich. Hoffe ich nicht, dass wir jetzt irgendwie das Herzteil oder so verpennt haben. Sterb, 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 sterb! Ding! So, wir haben es doch noch geschafft. Bis zur Oberstobe. Und... Blablabla. Wabbel, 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 wabbel. Oh, wir sind da! Wir sind da! Endlich! Juhu! Hey! Fideri und Fideralala. Und der schaut mich grummelig an. Und es ist... Level 8! Schwert, Schild, Höhle. Ich nehme mal an, das ist ein Hinweis. Ich rüste mal Schwert und Schild aus. Oh nein, jetzt ist das auch noch glitschig. Ich meine, ich habe nichts dagegen, wenn es ein bisschen flutscht, aber bitte nicht in einem Dungeon. Und die Musik ist auch nicht psychedelisch oder so. Ah, Handbiest, Handbiest, Handbiest. Oh. Sterb. Einfach mal alle umbringen. Wir wissen ja, tote Monster, wenn alle tot sind, geben Schlüssel. Und darum einfach mal Monster killen. Da, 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 da. Nein, nix. Da, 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 da. Gehen wir halt rum wieder. Was haben wir da? Drei Augen. Ich habe eine Befürchtung. Oder auch nicht. Wenn ihr Augen. Hm. Die sind komisch, die Augen. Die Augen machen mir Angst. Aber ich habe Töpfe zerschlagen. Das macht das Leben um vieles einfacher. Stirb! Wow! Ja, stirb. Ich glaube, die killen eher mich, als dass die sterben. So. Ja, episch. Und ich kann sie nicht einmal lähmen. Ich hasse es. Kann ich es vielleicht sprengen? Ja. Stirb! Hä? Das schadet denen gar nicht. Ich hasse es. Ich hasse es so abgrundtief. So. Tod allen Magnetviechern. Ups. Ja, man kann springen auf der Leertaste probieren. Vor allem, wenn es ein Spiel ist, wo die Leertaste nicht existieren. Ah, nicht schon wieder. Ich könnte immer mit der Leertaste springen. Spielt man einmal wieder Minecraft und schon ist man wieder im Sog des Whatevers. Und da klopft jemand, der nicht klopfen sollte. Bäh, sterben. Ja, sorry für die Unterbrechung, das ist meine Mami gsi und sie hat das Telefon unbedingt wollen. Okay, ich gebe zu, ich hab's gehabt, aber vielleicht muss ich doch meine wichtige Arbeit, die ich da verrichte, nicht stören. Ah, I hate it. Bleib mal fern. Bleib mal fern. So. Also wir kommen jetzt schon mal vorwärts. Wieso, dass das dort hinten weitergeht? Ist das vielleicht ein Hinweis? So, wow. Super. Wow. Ah, so. Jetzt schauen wir noch mal, ob da hinten noch was ist. Wow. Mein Gott, bin ich pro-wicked. Ah. Wow. So, nicht da. Nein, ist nichts mehr. Und du, Kugel, kannst eigentlich aus dem Weg kommen, wenn man es genau nimmt. Ich will da nicht in der Gegend rumglitschen. Und der Mauszeiger ist schon wieder im Bild. I hate it. Ah, warte. Weg, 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 weg. Und sterb! Ah! Du von mir aus auch und du auch, so. Ah. So. Alles tot. Tot, toter, am totesten. Oder Töter, um genau zu sein. So, gehen wir mal da durch. Wir haben einen Schlüssel, wir setzen neu. Tot, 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 au, tot und tot. Alle müssen sterben, einschließlich mir. Und es sieht aus, als... Moment, das ist ein super. Ich denke, wir sind noch oben und es sieht so aus, als wären wir jetzt... Als wären wir unten angekommen quasi. Okay, dann weiche ich am besten einfach so aus. Ja, super ausgewichen. Wow! Nein! Wow, ey. Muss mich das immer wegschieben? Ernsthaft? Nein! Mm. Okay, rein, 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 rein. So, da kann ich sie bekämpfen. Ich glaube nicht, dass es unendlich von den Händen hat. Oder ich hoffe es jedenfalls nicht. Die sind nämlich echt nervig. Nervig, nervig, nervig. Nein! Ich kann doch noch mal schlagen. Boah. Okay, fangen wir noch von vorne an. Auch gut. Ich kann das alles schon ein paar tausend Mal müssen machen. Also ich meine es von vorne anfangen. Also das in jedem Dungeon vorkäme. Und ich will wissen, was... Bekommen wir irgendwie einen Pil und Bogen? Also möglich wäre es ja, aber... Lass mich durch! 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 Ah, dann gehen wir halt rauf, oder? Ich sehe nicht, dass es erst nach links, dann gehen wir rauf. Ich sehe nicht, dass es erst rauf, dann gehen wir links. So einfach ist das. Boing. Oh shit. Aha, I killed you. Und ich sammle und sterbe. Beziehungsweise kille. Ah, nasse Biest. So. Dann auch schon alles, aber Tür ist wieder zu, ist klar. I don't care if you shoot on me. So, tot, tot. So. Jetzt komm schon noch mehr Herzen. Herzt mich bitte. Tack. Ah, das. Ja, das ist gut. Alles voll. Komm. Dankeschön. Alles voll gefüllt und das Ding glitscht. Wow. Stirb und gib mir die Fee. Stirb. Sterbt alle! Ich töte euch! Aber Das kann nicht sein, dass wir da einen Bogen bekommen. Ist denn das... Wow. Ist denn das im anderen Zelda gewesen? Weil irgendwo hat man mal irgend so einen komischen Stab bekommen. Mit dem Stab hat man können einen Block erschaffen. Aber ich könnte schwören, das ist in dem Zelda gewesen. Ey! No. Puh. I hate you, hands. Okay, ich rush jetzt einfach durch. Sterb! Hey, mit dem Schwert geht's ziemlich gut. Also wenn's schießt, geht's ziemlich gut. Einfach keinen Schaden bekommen. Aua. Und schon passiert. So, und wieder aufgefüllt. Einmal Land, das geht ja schnell. Und sogar da, also die Tür ist immer gut durchgekommen. Ah, ich weiß, warum dass die sich nicht teilen. Mein Schwert ist stark. Wow. Komm da an. So, danke schön. Und wir gehen wieder runter in die Tiefen des Kellers. Oder whatever das ist. Sterb, sterb, sterb. Es sieht auch aus, als gehst du noch weiter, aber ich teste jetzt mal nicht. Auf. Okay, das ist jetzt noch gut gewesen. Oh, so. Einfach der Hände ausweichen. Der herabfallende. Scheiß Hände. Und jetzt muss ich... Sogar noch mit Timing. Was erwartet ihr von mir? Timing, hallo? Ich und Timing. Scheiß Fledermäus. Hey, ich hab's geschafft. Ja, gar nicht von Super Mario geklaut oder so. Wow. Haut ab. Okay, ich glaube, der hat mir sogar das Leben gerettet. Aber trotzdem, aber... Ich gedacht, wie weit wird denn der noch hoch? So. Hoffentlich haben wir da keine so komische Hände. Okay, du bist weg. Gut. Aua. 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 Aua, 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 aua. Happy Hour. So. Knapp geschafft. Wow. Ich hol mir doch lieber noch ein paar Leben. Leben, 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 Leben. Ah, ich hasse sowieso. Und ich hasse die Feuerfledermäuse. Die hasse ich auch so. Wow. Und ja, ist klar gewesen. Boah, komm da nicht. B. Dankeschön. Flüchten, flüchten, flüchten. Ah, Schalter. Babababam. Vielleicht noch alle Fledermäuse killen. Aua, aua. Ich hasse die so. Ich hasse sie so. Ich hasse sie. Ich kann mir gar nicht vorstellen, wie fest ich die hasse. So. Tot, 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 tot. Heiteres Töpfe töten. Moment, kein Schlüssel. Also würde ich sagen, gehen wir rauf. Und jetzt weiß ich auch. Oder ich denke, ich weiß, warum das Schild- und Schwerthöhle heißt. Oder. Ja, immer das geheißen hat. Ja, ich soll wieder da kommen. So. Sterb. Gib mir dein Herz. Ich nehme dein Herz jetzt einfach an mich. Wow. Au. Au. Ah. Sterb, sterb. Sterb. So. Wow. Was passiert eigentlich, wenn ich so reinlaufe? Au. Na, schaut man trotzdem. Du hast den Kompass gefunden. Super! Ich hätte gerne einen Schlüssel, kaum ehrlich zu sein. Weil ohne Schlüssel, wow, komme ich da nicht weit.